Verdugado auch als Virtugade bekannt ist die historische spanische Bezeichnung eines mittelalterlichen Unterrockes, ursprünglich aus Goppgeflecht. Auch wenn die Form den neumodischen Reifrücken optisch gleicht, so ist die Bauweise doch eine andere Geschichte. Der Name Verdugado kommt von Fadugo, ein grüner Baumtrieb des ausgewachsenen Pfarrhohres, mit dem die flexibleren Jungtriebe dieser Pflanze bezeichnet werden. Der Ursprung liegt in Spanien um 1470, wo der sogenannte Verdugado als Teil unter der Oberbekleidung getragen wurde. Zur Stütze wurden zunächst Ringe aus dem subtropischen Pfarrhohr oder auch dem spanischen Schilf verwendet und später durch Weidenruten und Drahtgestelle ersetzt. Dieser Urreifrock wurde teilweise mit Rosshaar aufpolstert. Der Verdugado wurde sehr schnell ein fester Bestandteil der spanische Damenmode. In der Mitte des 16. Jahrhunderts zeigen zahlreiche Gemälde aus der Zeit der Renaissance und des spanischen Barocks Frauen in der typisch spanischen, kegelförmigen Hoftracht. Der sogenannte Verdugado stützte das Kleidungsstück, um Falten zu verhindern. Aufgrund von Spaniens großem Einfluss in Politik und Wirtschaft während des 16. Jahrhunderts verbreitete sich die Mode in ganz Europa. Andere europäische Herrscher orientierten sich bald am moddischen Vorbild des spanischen Königshauses. Spanische Schneider genossen einen ausgezeichneten Ruf und waren überall gefragt. Von Kind an mussten die Damen von Stand und Adel das Tragen solcher Röcke erlernen. Der französische Hof übernahm den spanischen Verdugado bald und auch andere Höfe folgten dem Vorbild. Selbst Königin Elisabeth I. von England trug Reifenröcke trotz der legendären spanisch-englischen Modefeindschaft.